Schönen guten Tag, meine Damen und Herren. Ich mache heute für Sie also ein Gebäck, richtig asiatische Art. So, also ich brauche für Zutaten, für Teig, sagen wir jetzt für Mehl, die habe ich jetzt hier eine Hefe genommen. Ja, also dann habe ich jetzt 2 Teelöffel Zucker, halbe Teelöffel Salz und ein Ei, nur Eiweiß. Ne? Also die andere ist also gelb. Also nur später brauche ich für, also die von oben streichen. Circa 100 Gramm Joghurt und 50 bis 60 Milliliter Öl. Dann habe ich Wasser hier. Also die ganze, also insgesamt brauche ich für 500 Milliliter, also sagen wir jetzt Wasser für Mehl, also die zum Kneten. Ne? Also Joghurt, Öl, Wasser und diese Masse muss 500 Milliliter sein. Also nichts mehr und nicht wenig. Okay? Ja, das sage ich dir sofort. So, erst kann sie jetzt hier Hefe, also die kann sie kleiner machen. Also ich nehme ganzes Hefe, weil im Moment ist ja jetzt ein bisschen kühler Wetter. Also wenn der warm ist, dann nehmen Sie die halbe für 1 Liter, ungefähr 1 Kilo Mehl. Dann nehmen Sie jetzt ein bisschen Wasser. So. Dann kann sie jetzt also auslösen jetzt hier mit der Löffel oder mit Hand, ist egal. So. Ja. Also so weiter. So, das ist jetzt alles aufgelöst. Hier gucken Sie mal, das ist ganz gut. So, dann kann sie jetzt hier in Messbecher, so, das Flüssigkeit alles da rein tun. Dann, das ist ungefähr so 100 Milliliter. Dann rein tut diese Öl, ja, und dann diese Eiweiß, ja, dann die ganze Joghurt, ja, dieses Joghurt, dann mal gucken, wie viel brauchen wir jetzt. So, bisschen noch Wasser. So, das ist ja jetzt 500 Milliliter. So, da kann sie jetzt durchschlagen, jetzt also da richtig schlagen. So, dieses Salz, Zucker, so, und dann schlagen richtig. Ja. Gucken Sie mal, das ist genau 500 Milliliter ist das. So, ganzes da Flüssigkeit in der Maschine rein. Also kann sie jetzt mit Hand auch machen, ist kein Problem. So, das ist für eine Kilo Mehl. Da habe ich jetzt da hier ganz normales Mehl. Also die kann sie jetzt durchkneten, aber muss nicht so hart sein. Also der muss sie auch live zeigen. So.
langsam jetzt Wasser rein, ja, also Mehl rein tun. So, kann Sie mal sehen, also das ist hier die ganze so nicht so hart und also ein bisschen diese Stelle kann Sie jetzt so 10 Gramm bis 15 Gramm also Öl rein tun. Dann ist macht die jetzt die Schüssel, also Schüssel ist sie sauber und dann also der Mehl ist also richtig zum Kneten und also die ist extra dann, ne? Also die ist so, verlass die Schüssel vernünftig dann. So, ich meine, wenn Sie jetzt Öl reintun, dann verlasst die Schüssel richtig schön sauber und richtig, also dann klebt ja nichts. Hier gucken Sie mal, da ist okay. Also lassen wir jetzt hier diese Mehl ungefähr so 2 Stunden, 2,5 Stunden, also Pause machen, dann ist ja die bisschen, also seine Efebusse jetzt funktioniert, dann ist er jetzt richtig in Blumen kommen und dann machen wir weiter. So, oben zudecken, also mit der Folien und 2 Stunden, 2,5 Stunden jetzt Pause machen dann. So, andere Seite habe ich jetzt also die ausfüllen, die Masse, die muss ich jetzt so vorbereiten. So, circa so 20, 30 Milliliter, so nehmen Sie die Öl, ja, und machen Sie jetzt ein bisschen also die Wärme, ja. So, nehmen Sie jetzt also entweder eine Knoblauchzehe oder so eine Teelöffel hier, also Knoblauchmark, ja. So halbe Minute kann Sie jetzt hier so nur gar lassen. Dann brauchen Sie die und dann kann Sie jetzt hier Hähnchen, die habe ich jetzt circa 200 Gramm Hähnchenfilet habe ich genommen und ganz kleiner geschnitten, ganz kleiner. So, wenn Sie jetzt ganz kleiner, so circa 3-4 Minuten kann Sie jetzt so braten, bis sie braun werden, so richtig. So, gucken Sie mal, die Farbe hat er jetzt geändert, also richtig braun. Ja, so, der schießt ja nicht mehr, der Eis, das ist okay. So, da kann Sie jetzt hier Salz, so halbe Teelöffel. Dann habe ich jetzt die bisschen scharfe Peperoni, halbe Teelöffel und eine Korianderpuder, eine Teelöffel. Die kann ich zugeben. Ja, und so ein bisschen, ja, so die durchrühren, so halbe Minute. Ja. Dann geben Sie dazu eine Tomate habe ich reingetan. Ja, und dann 3 kleine Peperoni. So. Ja, also kleine Peperoni, das ist nicht scharf. Die kann Sie jetzt, wenn Sie wollen, kann Sie scharfe nehmen, aber also wenn Sie nichts, dann so, also ein ganz normales, so dicke Peperoni, das ist nicht scharf. So. So, da bisschen also Lauch dazugeben.
und dann frische Koriander. So, Koriander kann sie jetzt, so, die kann sie auch, ja, einmal durchmischen. Der ist ja fast fertig. Da kann sie ja so eine halbe Stunde in der Seite tun, dann muss er jetzt ein bisschen kalt, weil der muss ja jetzt also ausspülen, also die Gebäck, ne? So muss er richtig kalt werden, also. So, die ist ja fertig. So, Kochplatte habe ich ausgemacht und bis nachher. So, unser Mehl ist ja jetzt fertig, also gucken Sie mal, jetzt ist ungefähr 2 Stunden haben wir Pause gemacht. Also, da sieht er so aus, muss er jetzt raus. Ja. Müssen Sie ein bisschen, also ja. So. So, dann machen Sie jetzt so Kugeln, also ungefähr so 50 Gramm, größer nicht, ne? So ungefähr so 50 Gramm, so hart, so, okay, so 50, 60 Gramm, also Kugeln. Machen Sie Kugel und ungefähr so 10 Minuten, also Pause machen dann, ne? So, eine Kugel nehmen, so, entweder ein bisschen also Öl in der Hand oder Mehl, so, und dann machen Sie jetzt ein bisschen breit, hier, so, ja, und dann die Masse reintun, so, in der Mitte, so. Ja, kann sie gehacktes oder, ja, kann sie gehackte oder, also die, nehmen Sie jetzt von da, gehackte nehmen oder Gemüse, irgendwas, also was Sie wollen, also kann sie reintun, also ist kein Problem, also so. Also machen Sie es zu oben und nehmen Sie jetzt so in Hand und machen Sie Kugel so wieder. So richtig. So. Und da kann sie jetzt in ein Backblech reintun. Also. So, die habe ich jetzt die letzte. So, die Kugel muss ja auch so ein bisschen breit und dann also die Masse reintun. So, hier. Ja. So, gucken Sie mal da. Masse rein. Also die packen Sie jetzt hier. So einmal zusammen und dann also da und einfach dann wieder Kugel machen. So, so. Und dann so in Backblech. Ja, so. Da habe ich jetzt alles fertig. So. Und so ein bisschen. So. So, die streichen Sie jetzt mit die Eigelb. So oben. So hier. Die ganze, also auf Gebäck.
So. So, also die ganze Gebäck muss er jetzt von gelbem Ei streichen. So, da kann sie jetzt hier oben ein bisschen die Stroh, also die Sesam und die schwarze Kummel. Wenn haben, okay, wenn nichts, dann ist ja auch nicht schlimm. Und dann kann sie die Sesam so ein bisschen, das ist jetzt so, sieht er gut aus. So. So, die Ofen machen Sie jetzt vor 10 Minuten 180 Grad auf Eis und dann kann Sie 20 Minuten die drin lassen. Ja, also dann ist die richtig, also die gebacken und okay, bis nachher. So, jetzt gucken wir mal, wie sieht der aus. So, oh voilà, guck. Sehr schön. Sehr herrlich. Dann wünsche ich guten Appetit. Wenn Sie Ihre Gäste haben oder so ganz besonderer Tag, dann machen Sie sowas bitte. So, dann wünsche ich alles Gutes. So, wie sieht der aus? So, und Sie mal das. So, ist alles Füllung. Das sieht ja gut aus. Ja, wir kommen gleich runter. Ja, okay. So, dann wünsche ich guten Appetit. Danke.